So, meine Freunde, herzlich willkommen zum Update-Video 19.3, in dem ich einmal kurz so in genüsslichen 12-13 Minuten vorstelle das neue Update. Ich fange gleich mal damit an zu sagen, dass das ganze Visuelle, die neuen Sachen, alle bei Fossi in einem coolen Mixtape zu sehen sein werden. Aber zuerst möchte ich hier, wie gesagt, einmal die Details vorstellen. Wir haben hier einmal die Statue der Illusion auf Map 1, wo ich auch gleich 5 neue Items hier im Inventar bekommen habe. Einmal kleiner, feiner, schöner, edler und starker Erweckungsstein, die verschiedene Prozente für Herstellung von Gegenstände haben. Dazu komme ich gleich. Diese verschiedenen Steine lassen sich bei diesem NPC hier auf Map 1 herstellen, indem man halt, das sind halt so verschiedene Stufen für Erweckungsstufen. Wir haben 5% Herstellchance, 10%, 30%, 40% und 50%. Die jeweiligen Steine lassen sich auf dem Vorgängerstein, aus dem Vorgängerstein und einem weiteren Item herstellen. Und dieser NPC kann nicht nur diese Sachen herstellen, sondern eben auch eine tägliche Quest stellt dieser NPC bereit. Einmal nämlich die Welt der Illusion. Diese tägliche Quest beinhaltet folgendermaßen, dass man täglich einmal Beran Razador, Nemere und Jotun Trim töten muss. Und dadurch bekommt man dann ein Buch der Erweckung. Das ist auch ein neues Item, das zeige ich euch jetzt hier. Dieses Buch der Erweckung ist dafür da, wird benötigt, um den Dungeon der Erweckung zu betreten. Das heißt, ein neuer Dungeon. Dadurch bekommt man dann diese Zugangskarte quasi. Und wir können uns dadurch auf diesem NPC auf die neue Map teleportieren. Wir haben jetzt hier quasi eine neue Map, die 4 Abzweigungen bereitstellt. Ich laufe jetzt hier nochmal kurz runter. Ansonsten, wie gesagt, 4 Abzweigungen haben wir hier. Nur rechts und links sind welche. Hinten links und hinten rechts sind noch keine NPCs oder nichts zu sehen. Auf jeden Fall habe ich hier 2 Abzweigungen. Nämlich einmal steht auf der linken Seite die Statue des Zeitrisses. Ich zoome hier mal ran. Die beiden Statuen rechts und links sehen auf jeden Fall gleich aus. Das sind beides neue Teleportationssteine sozusagen. Hier steht noch eine Gemi sozusagen, da gibt es Taschenuhren zu kaufen. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob es diese Gemi dann auch auf dem offiziellen Server geben wird. Auf jeden Fall ist die Statue des Zeitrisses auf der linken Seite und wir haben die Statue der Erweckung auf der rechten Seite. Genau, beide verschiedenen NPCs sind anklickbar und man kann damit, wenn man die anklickt, sich in 4 verschiedene Welten teleportieren. Einmal den Drachen-Run, den Razar-Run, den Nemere-Run und den Jotun-Run. Die 4 Sachen sind quasi erneuert worden, einmal mit Erweckung und einmal mit Zeitriss. Ich glaube, bevor ich die Dungeons aber zeige, werde ich euch hier oben nochmal die beiden neuen NPCs zeigen. Wir haben einmal die Rüstungsschmiede und einmal die Waffenschmiede auf den beiden verschiedenen Seiten, wo neue Waffen und neue Rüstungen hergestellt werden können. Wenn ich jetzt Sachen drauf ziehe, sieht man es auf jeden Fall. Wir haben hier die neuen Rüstungen. Es gibt jetzt also neue Rüstungen mit verschiedenen neuen Items, wie man sie herstellen kann. Diese verschiedenen Items lassen sich dann in den beiden jeweiligen Runs droppen von den Bossen. Und ich zeige euch jetzt einfach mal hier den Helm beispielsweise. Wir haben jetzt hier einen Winddrachenhelm. Der hat Def und DSS Widerstand. Die lassen sich wie auch mit den verschiedenen Erweckungssteinen herstellen, mit verschiedenen Prozenten. Das heißt, ihr habt also verschiedene Herstellchancen sozusagen, die sind dann aufgezählt. Wie gesagt, 5% Herstellchance, 10%, 30%, 40% und 50% Herstellchance zu den verschiedenen Helmen und Rüstungen. Ich vermute jetzt einfach mal, dass die 50% starker Herstellungssteine extrem krass sind. Wir haben jetzt hier auch die Winddrachenrüstung, sieht ähnlich aus wie die Zodiac-Rüstung, muss ich mal so sagen. Die sieht mir sehr ähnlich wie die Zodiac-Rüstung. Wir haben jetzt, wie gesagt, hier die verschiedenen Items, die man dafür braucht. Ich gehe jetzt einfach mal davon aus, ich weiß es noch nicht hundertprozentig, auf jeden Fall gehe ich davon aus, dass diese Items bei den verschiedenen neuen dunklen Runs sozusagen, ich nenne sie einfach mal dunkle Runs, ich glaube, die heißen sogar Dark Dragon Runs, droppbar sind. Und genau, das sind halt, wie gesagt, die Rüstungen. Auf der anderen Seite haben wir dann die Waffen. Wir haben hier 1,5 KTP, 4 Magie-Def, DSS-Widerstand und Def, also so ungefähr wie die Zodiac-Rüstung. Dann habe ich jetzt hier, wie ihr unten rechts im Inventar seht, die neuen Waffen und die neuen Rüstungen. Wie gesagt, auf der anderen Seite hat dann die neuen Waffen, auch mit ganz vielen verschiedenen neuen Up-Items, die man dazu braucht. Auch wieder mit den verschiedenen Herstellungssteinen, die wir mit 1 herstellen konnten. Auch mit verschiedenen Stufen. Wir haben Zweihandwaffe, Einhandwaffe für Krieger, Einhandwaffe für
Sura, Dolche, Bögen, Krallen, Fächer, Glocken. Also es ist jede Rasse wieder vertreten. Es gibt diesmal auch wieder für Krieger eine neue Waffe. Diese neuen Waffen haben Fett AW, viel Anwendungsgeschwindigkeit und FKS-Waffen. Bedeutet, ich würde mal sagen, das sind neue PvP-Waffen. Das heißt, alle Leute, die jetzt dachten, oh Gott sei Dank, alter PvM, ne, ist sowieso auch schon alles machbar. Ja, Glück gehabt, aber für PvP gibt es tatsächlich jetzt neue Waffen, also beziehungsweise halt, da haben die der FKS, ne, also gehe ich jetzt mal davon aus, dass es PvP ist. Und sonst ist der AW ziemlich krass. Ihr seht jetzt hier unten rechts die neuen Sachen. Schon mal fetter Spoiler, diese neuen Waffen und neuen Rüstungen sind plus 9, hier einmal. Ich glaube, das ist genau das gleiche wie die Zodiac-Rüstung plus 9. Sind aber jetzt auch noch bis, wahrscheinlich, vermutlich mal bis plus 15 abbar. Und ich habe jetzt hier nochmal eine plus 10er Rüstung. Ich weiß nicht genau, welche Werte die plus 15er haben. Die wurde mir nicht mitgeteilt. Auf jeden Fall sind die ganzen Sachen jetzt sind sie halt, wie gesagt, auf plus 9 bzw. bis plus 15 abbar. Und das ist natürlich schon ziemlich krass. Vor allem so die Bögen oder sowas für die Bänder ist das natürlich extrem heftig. Wenn jetzt so ein Bogen, Dunkeldrachenbogen plus 15 oder so mit, ich rate jetzt einfach mal blind rein, mit 900 AW oder so im Band drin ist, dann ist das natürlich schon ziemlich heftig. So, ich habe dann natürlich nochmal gedacht, okay, ist das jetzt tatsächlich möglich, die Teile dann auf plus 15 zu uppen? Also meine Vermutung behaupte ich mal deswegen, weil erstens im Forum wurde angekündigt, oder auf Twitter wurde das, glaube ich, gepostet, von wegen mit 15 Reasons, warum irgendwie hier die neuen Waffen so cool sind oder so. Deswegen gehe ich jetzt mal davon aus, dass die bis plus 15 abbar sind. Zu den Items komme ich gleich nochmal. Auf jeden Fall habe ich das einfach mal probiert, mit 1 nochmal ganz kurzerhand einfach auf den Schmied gezogen und tatsächlich, sie sind über plus 10 abbar. Das heißt, auch sogar hier auf plus 11 habe ich die Werte schon mal angeguckt. Auch mit verschiedenen neuen Items, die man braucht zum Uppen. Ich weiß nicht genau, woher man die bekommt, aber das wird sich dann herausstellen, definitiv. Und vom Design her sind die, wie gesagt, richtig geil. Die sehen richtig, richtig gut aus. Zeigt euch aber Fossi dann in seinem Video, parallel. Und es gibt ein neues Kostüm, was ich auch ziemlich witzig finde. Ein Feuerwehrkostüm. Ist ziemlich lustig, aber natürlich passt es nicht so richtig rein, aber wie auch immer. Dann ein neues Pad mit Eiswiderstand und TP. Wahrscheinlich einfach, weil man nicht genug Eiswiderstand in den Ice-Runs hat man sich dazu entschieden, jetzt einfach kurzerhand noch ein Eiswiderstand-Pad zu machen. Und zusätzlich dazu, wenn man alles anhat, bekommt man dazu auch noch ein Set-Bonus mit Feuerwiderstand und Kraft des Eises. Auch ziemlich krass. Und ich würde sagen, ich stelle euch jetzt einfach gleich nochmal die verschiedenen Runs vor, weil die sehen nämlich etwas anders aus als die altbekannten normalen Runs, die 4 Stück. Wie gesagt, man hat jetzt hier halt auch die Übersicht auf dem Zeitriss-Quest, diese Daily Quest sozusagen einmal anzugucken, wie viel man schon geschafft hat. Ansonsten auch hat man hier auf beiden Seiten die Chance, in die 4 verschiedenen Runs erneut reinzugehen. Einmal, wie gesagt, Dungeon des Zeitrisses und auf der anderen Seite Dungeon der Erweckung. Wir haben jetzt hier zum Beispiel die Taschenuhr wird benötigt, um in den Run reinzukommen. Wir haben das Buch der Entweckung, was ich vorhin erwähnt habe. Wir haben den Stein der Dryaden, den kennt ihr ja, den grünen. Einmal Zeitriss. Einmal, wie gesagt, der Stein. Dann haben wir auch den Stein für die Erweckung. Und das gleiche gilt auch für den Drachen. Ganz normaler gewundener Schlüssel, Erweckung und gewundener Schlüssel Zeitriss. Da haben wir, wie gesagt, die verschiedenen Sachen, die man braucht, um überhaupt in die Runs reinzukommen. Man hat für die verschiedenen Runs ganz normal, wie in den anderen alten Runs, auch 60 Minuten Zeit. Habe ich unten mal gerade eben eingeblendet. Ich bin mit Fossi da mal durchgelaufen. Das ist quasi, ich nenne es jetzt einfach mal Grotte 3, weil die ganzen Mobs sind sowas von heftig. Die sind alles, ist so ein bisschen dunkler gehalten, deswegen halt auch wahrscheinlich Dark Dungeon oder Dark Dragon. Die verschiedenen Mobs machen Hardcore Damage jedenfalls. Ich habe es jetzt noch nicht richtig testen können, wie es aussieht mit Eiswiderstand und so oder Blitzwiderstand. Auf jeden Fall machen die Hard Damage. Und ich vermute jetzt einfach mal, dass man dann auf den verschiedenen neuen Maps auch gut leveln kann. Dass man dann halt auch neue Level-Maps hat für Level 110 plus, würde ich mal so vermuten. Halt immer so für 60 Minuten oder sowas leveln können. Das muss man mal probieren, wenn das dann rauskommt. Ich bin mit Fossi dann mal in den Drachen reingegangen und tatsächlich, der sieht anders aus. Der normale Drache sieht definitiv anders aus. Ich vergleiche den jetzt einfach mal hier so. Der sieht so ein bisschen Jade-mäßiger aus. Der hat irgendwie mehr Stacheln, habe ich das Gefühl. Er sieht einfach so ein bisschen dunkler aus. Der ist aber, glaube ich, Level 122. Aber der Run sollte genauso ablaufen wie die altbekannten Runs. Und wie gesagt, hier droppt man eben auch die ganzen Items, die man für die Herstellung der neuen Waffen, beziehungsweise der neuen Waffen, Rüstungen
bzw. der neuen Helme braucht, um die, wie gesagt, herzustellen. Ja, ich bin, wie gesagt, mit Fossi dann hier reingegangen, habe mal geguckt, wie die aussehen. Die Mobs sehen an sich ziemlich cool aus. Alleine vom Design technisch her ist das schon mal eine geile Sache. Dann sind wir in den Jotun gegangen. Auch in diesen, also diesmal in das Erweckungs-Dungeon. Da sind die ganzen Mobs eben auch mit EW-Doppelpunkten gekennzeichnet, dass es auch die Hardcore-Viecher sind. Ich vermute mal, dass man dann auch hier ganz gut leveln könnte, eventuell, oder die Mobs geben halt am Ende doch keine Erfahrung, ich weiß es nicht genau. Ich vermute einfach mal, dass das damit gemeint war, weil es wurde auch gespoilert, dass man dann neue Level-Maps bekommt. Dann auch bekannt hier, die Vernichter haben auch teilweise neues Design, habe ich jetzt mal hier eingeblendet. Einmal den normalen Vernichter und einmal den, ich sag mal so, High-Quality-Vernichter. Also das sieht aus, als ob da so ein HD-Patch drüber gelaufen wäre und nur so teilweise installiert wurde. Dann haben wir den Herrscher, der sieht auch anders aus, viel dunkler und viel, ja, also qualitativ ein bisschen hochwertiger, muss ich echt sagen. Der sieht echt viel schöner aus. Genau das gleiche beim Bakyanamu, der wurde auch designtechnisch ein bisschen verändert, halt in dem Run. Ich glaube, in den beiden verschiedenen Runs mit dem Zeitriss und Erweckung sind die beiden Mobs auch unterschiedlich. Wir haben den da mal kurzerhand gekillt und der Jotun sieht tatsächlich auch anders aus. Auch ziemlich cool, dass die so dunkel aussehen, das ist auch ziemlich geil. Ja, wie gesagt, man bekommt hier die ganzen verschiedenen Sachen. Ansonsten war es das von mir. Wie gesagt, designtechnisch alles bei Fossi. Und sonst, wenn ihr Fragen habt in den Kommentaren, ich versuche sie zu beantworten. Macht's gut. Peace und